Heute ist der 28.11.2020. Heute ist der 28.11.2021. Heute ist der 28.11.2022. Ich bin 15. Ich bin 16. Ich bin 17. Ich bin 18. Ich mache Karate und ich gehe ins Schwimmen und ich tue E-Gitarre und Gitarre spielen. Das eine in der Musikschule und das andere in der normalen Schule. Ich spiele Gitarre. Mittlerweile gehe ich nicht mehr in den Schwimmkurs. Ich gehe immer noch ins Karate. Im Moment gerade nicht so viel, einfach weil die Zeit nicht so da ist. Ich mache immer noch Karate und ich spiele immer noch Gitarre. Also ich spiele immer noch Gitarre, aber jetzt eigentlich, seit ich aufgehört habe mit der Schule, ein bisschen weniger. Einfach weil ich mal ein bisschen eine Pause gebraucht habe, nachdem wir halt die ganze Zeit in der Schule hat müssen spielen. Ja, aber ich würde so sagen, so die Haupthobbys sind eigentlich immer noch Gitarre spielen, Filme, Fotos, so Sachen und Sport machen einfach. Aber von all diesen Hobbys zusammen tue ich eigentlich am liebsten gerade Gitarre spielen. Also Gitarre spielen, jetzt seit ich die neue Gitarre habe, würde ich sagen, ist das so einer der Top-Punkte. Am liebsten vermutlich immer noch Gitarre, einfach weil ich spiele einfach gerne Gitarre und es funktioniert halt in jeder Lebenssituation eigentlich gut. Lustigerweise im Moment eigentlich trainieren oder halt einfach Sport machen, weil es irgendwie, wenn man halt mehr Zeit hat, weil man halt keine Schule hat, ist es irgendwie auch schön, einfach mal wirklich sich so zu investieren in so ein Hobby. Und es macht irgendwie einfach Spass, wöchentlich oder halt regelmäßig einfach können das Gleiche zu machen. Keine Ahnung. Ingenieurswesen war schon immer etwas, was mich interessiert hat, aber ich weiss, dass ich wie nicht gut genug bin, rein von Physik, Mathe und so. Es hat sich so ein bisschen eingegrenzt, weil wir jetzt so die Studieninformationstage haben vor ein paar Monaten. Ich bin natürlich immer noch mega fasziniert von Ingenieurwissenschaften. Ich bin aber immer noch sehr, sehr unschlüssig und weiss noch nicht, was machen. Aber ich habe ja auch noch genug Zeit, von dem her, ja. Lustige Frage. Ich weiss absolut nicht. Also ich bin im Moment vor allem Studiengänge am anschauen, die in Richtung entweder Ingenieurwesen gehen oder dann Industrial Design oder halt einfach etwas in die Richtung. Aber es sind beide Optionen irgendwie überzeugt mich beides nicht so. Darum ich muss mich jetzt in erster Zeit einfach informieren, um zu schauen, in welche Richtung dass ich gerne gehen will. Auf meinem Fotoprofil sind es gerade 268 Abonnenten und auf meinem YouTube-Insta-Account sind es gerade 137. Auf meinem Foto-Account habe ich im Moment 328 Abonnenten und auf meinem YouTube-Account bin ich bei 166 Abonnenten. Also auf meinem ersten Account habe ich 339 Abonnenten. Auf meinem zweiten Account habe ich 169 Abonnenten. Also auf meinem Hauptaccount sind es 337, das ist vermutlich weniger geworden als letztes Jahr. Und dann auf meinem YouTube-Insta-Account sind es 160. Das ist vermutlich auch weniger geworden. Aber ich habe dafür ein neues Account gemacht, weil ich mit 2 völlig unterfordert war. Und zwar ist das einfach ein Account, wo ich meine Analogfotos drin auflade. Also es sind alles Fotos, die ich mit meiner Filmkamera gemacht habe. Und es ist irgendwie einfach schön, um halt einen Ort halt, um es alle anzutun. Und irgendwie ist es einfach auch schön, um so ein bisschen Ferienfotos dort drauf tun. Ja. Ich habe gerade 179 YouTube-Abonnenten. Ich glaube, das sind gerade 203 im Moment. Ich glaube, ich bin im Moment bei 217. Es sind 213. Ich glaube, auch diese Zahl ist vermutlich kleiner geworden. Im Moment sind es gerade 33.198 Nachrichten. Die Zahl, die ich jetzt hier finde, ist 68.437. Da steht, dass ich 91.571 Nachrichten auf WhatsApp verschickt habe. Ich habe 117'000 Nachrichten geschickt und 217'000 bekommen. Nein, habe ich nicht. Ja, habe ich seit fast 4 Monaten jetzt. Ja, ich habe immer noch eine Freundin und immer noch die gleiche wie vor einem Jahr. Ja, ich habe immer noch genau die gleiche Freundin wie auch schon die letzten beiden Mal. Ich glaube, die Zeit jetzt nach der Schule, auch wenn man halt trotzdem noch Sachen zu tun hat und so, ist es irgendwie trotzdem schön gewesen, weil man mal ein bisschen mehr Zeit hat, um der Beziehung zu schauen in dem Sinne, oder halt einfach zum mehr Sachen miteinander machen und halt nicht immer gebunden sein ans Wochenende oder halt einfach, wenn man keine Schule hat. Und es ist auch schön zu sehen, dass es jetzt auch, wo ich halt da in New York bin und halt jetzt ein paar Wochen wir uns nicht sind, dass es trotzdem funktioniert und dass es halt irgendwie einfach auf einem Level ist, wo es sicher ist, und das ist irgendwie noch schön, um das auch mal erfahren haben. Wenn ich jetzt so ein bisschen generell schaue über die letzten paar Monate, würde ich schon sagen, dass ich eigentlich so glücklich bin wie noch nie eigentlich. Abgesehen davon, dass Schule gerade im Moment relativ fest stressig ist, würde ich sagen, ja. Also nicht mega glücklich, aber ich würde schon sagen, so glücklicher als auch schon jetzt die letzten paar Monate. Ja, ich würde sagen, alles in allem schon. Es ist halt so eine Phase, man ist an so einem Punkt, wo man plötzlich alles machen kann. Und für mich war das am Anfang relativ überfordernd gewesen, weil ich halt jemand bin, der nicht
gerne nichts mache, also ich habe gerne Struktur, aber wenn man dann plötzlich die Option hat, um alles zu machen, dann macht man meistens irgendwie nichts und das ist für mich irgendwie schwierig zum Nachvollziehen oder zum damit klarkommen. Aber alles in allem würde ich schon sagen, dass ich glücklich bin. Ich habe mir vermutlich gesagt, dass ich nicht wegen jedem Zeugs mir Gedanken machen sollte. Vielleicht einfach so ein bisschen die Momente, wo du erlebt hast mit deinen Kollegen, mit deinen Freunden und all das, die mehr wertschätzen. Also wenn ich etwas sagen könnte, würde ich mir einfach sagen, dass ich auf mich selber hören sollte und mir auch ein bisschen mehr Zeit nehmen für mich selber. In dieser Phase war vielleicht einfach so ein Punkt, wo ich viel in meinem Kopf war, also auch jetzt noch. Aber halt einfach viel durchdenkt habe und viel überdenkt habe und ich glaube, das ist halt einfach, ehrlich gesagt, einfach eine Zeitverschwendung. Ich glaube, ich habe jetzt sehr viel darauf geachtet, dass ich alles strikt so machen, wie es muss gemacht werden und mir halt dann selber gar nicht so viel erspart habe oder halt nicht so viel Rücksicht auf mich selber genommen habe. Und darum würde ich sagen, ist das schon so etwas, was ich hätte besser machen können. Das Gleiche wie was ich mir vor einem Jahr gesagt hätte, also nimm nicht alles zu ernst. Sich nicht zu viel Stress machen, auch sich ein bisschen Zeit nehmen für sich selber, sich aktiv bemühen, Sachen zu machen mit Freunden und mit halt Partnern und so und halt einfach schauen, dass man sich auch bemüht um die Menschen. Halt einfach schauen, dass man auf sich selber hört und halt versucht einfach das Beste zu sehen in diesem Moment und nicht immer gerade alles negativ zu sehen. Ich glaube einfach, dass ich vielleicht Sachen nicht ganz so ernst sehen sollte. Ich habe so ein das Problem, dass sobald irgendetwas ansteht, wo ich halt einfach mich nicht darauf freue, dass dann die ganze Zeit bis dahin extrem negativ ist, weil ich halt eigentlich nur an das Ziel die ganze Zeit denke. Und ich glaube, das ist etwas, was ich hoffentlich besser mache in einem Jahr, dass ich nicht immer nur einen Stress habe, sondern mir auch mal Zeit nehme für etwas. Halt wirklich noch glücklicher zu werden oder halt einfach versuchen, noch zufriedener mit mir selber zu werden. Vielleicht auch so ein bisschen meine Life-Balance ein bisschen mehr in den Griff bekommen. Einfach irgendwie mehr stolz sein auf sich selber und sich wie auch Zeit für alles zu nehmen. Mein Ziel für nächstes Jahr ist, dass ich so ein bisschen Klarheit gönne, wenn das Sinn macht. Ja, einfach so die Verwirrung ein bisschen weniger zu machen. Vielleicht einfach ganz generell, dass ich halt ein Studium finde oder einfach etwas finde, das mir Spass macht und das ich die nächsten paar Jahre machen will. Ja, auch wenn ich nicht zufrieden bin mit all dem, was ich dieses Jahr gemacht habe, würde ich sagen, dass ich jetzt immerhin auf einem guten Weg bin, habe ich das Gefühl. Ja und nein. Also das Anfangsjahr und Endejahr finde ich ist soweit gut gewesen, aber es hat dazwischen schon so Phasen gegeben, die ich auch nicht gerne wieder erleben würde. Alles in allem bin ich schon zufrieden mit dem Jahr, aber es ist jetzt sicher nicht das beste Jahr, das ich hatte. Ich glaube, alles in allem schon. Es hat viele Sachen gegeben, wo ich sehr stolz drauf bin. Nur schon der Schulabschluss, dass man einfach fertig ist mit dem, ist irgendwie ein schönes Gefühl. Darum ja, alles in allem würde ich sagen, zufrieden. Nicht mit allem, aber alles in allem recht zufrieden. Was ich nächstes Jahr mehr machen will, ist sicher halt eben mehr Zeit mit Freunden verbringen. Halt einfach generell ein bisschen mehr Zeit haben für Menschen um mich herum. Das ist so ein bisschen etwas, was ich gerne mehr machen würde. Eben wie gesagt, auf mich selber hören, das ist so etwas, was ich zu wenig gemacht habe. Ja, einfach mehr Sachen machen, die ich gerne mache, wenn das Sinn macht. Ich würde zwar nicht behaupten, dass ich gleich schüch bin wie noch vor 5-6 Jahren, aber vielleicht einfach ein bisschen offener werden oder ein bisschen weniger so sozial eingeschlossen, wenn das Sinn macht. Also halt einfach ein bisschen offener sein und halt auch auf Menschen zugehen, auch auf neue Menschen zugehen. So etwas fände ich schön, wenn ich das ein bisschen mehr machen würde.